Das Budget der Stadt Bernd 2024 weist ein Defizit von 37,2 Millionen Franken aus. Wichtige Elemente sind ein Entlastungspaket von 40 Millionen Franken und steigende Steuereinnahmen. Auf der anderen Seite haben wir höhere Zinskosten und die Stadt Bernds hat nächstes Jahr 51 Millionen Franken netto in kantonal Finanzausgleich. Prägt ist das Budget auf erwachsenden Aufgaben, insbesondere Schülerinnen und Schülerwachstum, Klima-Massnahmen und Digitalisierung. Die finanzielle Ausgangslage bleibt angespannt.